I don't care about the scene, I don't care about the location. All that matters not to me, that you wherever I go, baby. I just need you by my side, yeah. That's until the day I die. Ever since you found me, we the only thing I see. Forever and a day, it's you and me, and they can't replicate this unity. No pressure, I can see them watching and they try to do better, but you one in a million, you ain't average. Girl, I promise I'ma have you living lavish. Take a trip, girl, we're about to vanish. 'Cause I'll go anywhere, anywhere, just as long as you're with me. 'Cause girl, I know that you get me, so I'll go anywhere. I'll go, so I'll go anywhere. 'Cause I'll go, so I'll go anywhere. I don't even care about the way they're looking at us, 'cause I know they wish they had it and they know we doing damage to the game. I don't care about the stereotype, I can never do it mono, we the stereotype. I'm talking left, right link, I'm talking left hand ring, I'm talking this right here forever. We ain't here just for the summer, always on 10, we ain't never had to. Hi und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Es ist wieder Night Crime Time. Wir haben heute ein neues Projekt für euch, was ihr hier seht. Der Kleine hier war nicht geplant. Ja, hast du richtig gehört? Du warst nicht geplant. Folgendermaßen. Ich habe vor, schon länger her, ich glaube einem halben Jahr, hat mich ein Kollege angerufen, ein guter Kollege, dass er bei sich einen Hof räumt, er hat eine Werkstatt. Und da stand dieser wunderschöne Golf 2 1,6 Liter Turbodiesel. Und der Besitzer will ihn nicht mehr richten lassen. Warum auch immer. Keiner weiß es, er ist aus erster Hand. Er hat ein paar Blessuren, aber jetzt nichts Schlimmes. Die Substanz von dem Auto ist eigentlich ziemlich gut. Also hat er mich angerufen, hat gefragt, hey du, hast du Bock auf ein Auto? Und ich habe gesagt, wow, um was geht's denn? Er meinte, alter Golf 2. Ich habe dann gefragt, warum oder weshalb? Und er meinte, ja, eben, der Kunde will das Auto nicht mehr, ich könnte es umsonst haben. Ich habe Golf 2 umsonst gehört und war quasi schon dort und habe das Auto abgeholt. Jetzt steht er hier, aber es ist noch ein langer Weg, bis das Ding überhaupt fährt. Wir haben hier einen 1,6 Liter Turbodiesel und da ist die Hochdruckpumpe kaputt. Also er startet nicht. Wir müssen jetzt das Auto von hier in meine Halle schleppen. Das machen wir gleich. Da kommt ein Kollege, der schleppt den mit mir dahin. Und dann gucken wir uns das Auto mal genauer an, was es hier alles zu machen gibt, was noch gemacht werden muss, was gut an dem Auto noch ist. Ja, was soll ich groß sagen? Im geschenkten Golf schaut man nicht auf die Dieselpumpe. Das ist einfach die Weisheit des Tages. Der Plan von dem Auto ist, ihn erstmal zum Laufen zu kriegen, Zahnriemen runter, Dieselpumpe ausbauen, einschicken, gucken, ob man sie noch retten kann. Ich hoffe es, weil die Dieselpumpen sind arschteuer, das habe ich jetzt schon mitbekommen. Und dann schauen wir, wie es weitergeht. Wir schleppen ihn jetzt erstmal kurz in die Halle und dann sehen wir uns in der Halle wieder. Das war nicht schief, du musst nur lügen, wenn das Loch kommt. Aber das machst du öfters. So sieht's aus. Könnt ihr jetzt mal aufhören, bitte? Achso, die filmen. Das kann er eh rausschneiden. Den Kunstloch? Ab! So ein Löchli. Soll der Haar drum holen, oder? Ihr seid nicht zu sehen. Ja. Also du, Ingo, zumindest nicht. Das kann ja nur schief gehen, oder? Wir sind in der Werkstatt angekommen, also in der Halle. Ja. Ist dasselbe. Ist dasselbe. Wir haben gerade den Motorraum vom Golf 2 ein bisschen geputzt, weil hier noch aller möglicher Scheiß drin war. Weil wir uns morgen dran machen, die Dieselpumpe hier auszubauen. Das ist hier einmal die Hochdruckpumpe. Die muss raus. Dazu muss der Zahnriemen runter. Und einfach damit, hier war alles voll mit Spinnenweben und allem möglichen. Jetzt habe ich das einmal sauber gemacht, dass wir morgen schön arbeiten können. Wir werden morgen anfangen, Zahnriemen runterzunehmen, Dieselpumpe ausbauen und die dann wegschicken, damit wir die so schnell wie möglich wieder haben. Heute Abend gehen wir noch an Treffen. Da nehmen wir euch natürlich hin mit, deswegen fangen wir jetzt noch nicht an. Wir nehmen den BMW mit, wir nehmen den Golf 1 mit, der steht schon draußen. Wir machen hier jetzt alles ready, holen die Autos raus, fahren heim, machen uns frisch und dann sehen wir uns wieder an der Waschanlage, da treffen wir uns mit ein paar Kollegen. Bis dann.
So, wir sind auf dem Treffen angekommen. Autos waren wir schon waschen, aber es ist einfach dunkel. Wie ihr seht ihr genau nichts. Wir versuchen ein paar Autos einzufangen, stehen ein paar schöne Autos hier. Aber ich denke, es wird eher schwierig, wenn dann so mit Handylicht, also semi-professionell. Aber ich gucke, was ich machen kann. Vielleicht kriege ich ein paar schöne Aufnahmen hin. Wenn ja, seht ihr die jetzt. Wenn nicht, sehen wir uns einfach wieder in der Garage, wenn es am Golf 2 weitergeht. So, wir sind wieder zurück in der Halle. Ich hoffe, die Aufnahmen vom Treffen sind was geworden. Ich habe sie selber tatsächlich noch nicht gesehen. Es wurde gestern Abend noch brutal spät. Falls ja, habt ihr gerade das Treffen gesehen. Es war ziemlich gemütlich. Danke nochmal an Kamitz Lörrach. Es war super organisiert. Wir hatten richtig viel Spaß. Es waren ein paar coole Autos da, gemütliche Leute. So. Es war eigentlich mal wieder Leben. Ich meine, wir kennen es gerade alle. Corona-Zeit ist alles ein bisschen schwierig, aber dort war wieder ein bisschen Leben. Es war so wie früher, frei von allem. Man stellt sich auf die Parkplätze, man trifft Kollegen, man redet miteinander. Wir sind wieder hier, wir wollten gerade mit Golf 2 weitermachen, aber ich habe das Werkzeug vergessen. Aber wir haben noch genug zu tun, und zwar hier hinten dran steht da der Patient, unser A4, Sinas Alltagsauto. Ja, ihr kennt es bestimmt alle, es quietscht beim Bremsen. Übel unangenehm, es wird immer lauter, es nervt selber, es nervt andere. Wir fahren jetzt schon seit 1 oder 2 Monaten so rum, weil einfach die Zeit gefehlt hat. Heute nehmen wir uns die Zeit, wir nehmen alle 4 Räder runter, nehmen über die Bremsklötze rein, phasen sie an, das zeigen wir euch natürlich, und hoffen, dass er dann wieder quietschfrei fährt, weil Scheiben sind ziemlich neu, noch keine 10.000 Kilometer, Belege auch. Kann es halt immer mal geben, wurden beim Einbau nicht angefasst. Holen wir heute nach, nehmen wir euch mit, da machen wir euch jetzt ran. Ich erkläre Sina, weil es ihr Auto ist, wie sie es zu machen hat, und dann macht sie es selber. Ja, wie fühlt man sich so als Praktikantin? Ich habe gesagt, ich will nicht sprechen müssen. Wir brauchen einen Schlagschrauber und einen Kompressor und eine Hebebühne. Und Muskeln. Und Muskeln. Ja, wir schrauben jetzt mal hinten und vorne runter und dann melden wir uns, wenn es soweit ist und wir an der Bremse sind. So, die Belege vorne sind draußen. Wir haben die einmal angefasst. Hier drüben wird fleißig weitergemacht. Dann hoffen wir, dass die nachher nicht mehr quietschen, wenn wir alles zusammenbauen. Das machen wir jetzt vorne und hinten. Dann bauen wir es wieder zusammen und sind dann hoffentlich quietschfrei unterwegs. Wer weiß. Unsere Bremsklötze hinten sind angefasst. Hier einmal ringsrum, damit sie nicht mehr schleifen. Hier hinten, ganz wichtig, haben wir einmal die kompletten Laufflächen sauber gemacht. Hier einfach einmal schön mit der Drahtbürste. Genau das gleiche hier innen, damit es alles wieder sauber aufliegt. Dann haben wir die hier geputzt. Da fährt quasi, es kommt hier rein und der Bremssattel ist da drauf gelagert und fährt vor und zurück. Unser unterer, ich weiß nicht, sieht man das? Der war hier verrostet. Den habe ich jetzt mit ein bisschen Schleifvlies schön hier abgerieben, einmal sauber gemacht. Jetzt wird das Ganze natürlich hier wieder eingesprüht
bevor es wieder zusammengebaut wird, damit uns das nicht wieder festgammelt. Das Zeug ist Gold wert. So. Und einmal wieder rein. Das gleich hier oben. Kommst du rein? So. Dann unsere Bremsbeläge. Natürlich auch wieder schmieren, damit die nicht wieder anfangen zu quietschen und nicht festbetten. Bremse hinten ist drin. Handbremsseil ist wieder fest. Jetzt hoffe ich, dass es hier alles quietschfrei wieder läuft. Jetzt bauen wir die Bremse vorne wieder ein. Genau das gleiche Spiel. Auch alles sauber gemacht, angefasst. Schön schmieren. Das machen wir jetzt noch auf der anderen Seite und dann hoffen wir, dass der Kleine wieder quietschfrei bremst. Das probieren wir nachher mit euch aus, wenn wir nach Hause fahren. Ob da alles wieder gut ist. Bis gleich. Wir wollten die Bremse vorne gerade einbauen und da haben wir gesehen, dass wir unabsichtlicherweise ein Kunstwerk generiert haben. Oh! Wer will? 200 € jetzt auf eBay. Wir sind am letzten Rad dran. Da unten wird fleißig gefeilt. Aber wir schauen schwarz am Arm. So, meine Hand. Alles geputzt. Jetzt nur noch schön entgraben, einbauen, zusammenbauen und dann hoffen wir, dass es sich gelohnt hat. Ich sollte jetzt mal Handschuhe anziehen. Wir bauen jetzt noch zusammen, dann fahren wir nach Hause und dann wisst ihr gleich, ob es geklappt hat oder nicht. Ich denke schon, dass sich die Mühe gelohnt hat. So, wir sind auf dem Heimweg. A4 erfolgreich entquietscht. Ich bremse mal. Wie man hört man nichts. Dreckig ist er immer noch. Morgen wird er gewaschen. Wir beenden das Video an dieser Stelle. Und dann geht es nächste Woche, Donnerstag, weiter mit dem Golf 2, wie es dann mit dem Zahnriemen weitergeht und noch so ein paar Kleinigkeiten, was dran gemacht werden müssen. Ja, genau. In diesem Sinne, danke, dass ihr eingeschaltet habt. Wenn euch das Video gefallen hat, Daumen hoch, gern Abo da lassen. Aktiviert die Glocke, kommentiert, ihr helft uns damit. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut.